avec rage contre ce mal qui fait des ravages dans la vie de femmes, d'hommes et d'enfants. Demain ça pourrait être toi, un jour ça pourrait être moi. Faisons un don, le don du cœur. Faisons un don, le don du cœur. Donnons, donnons, pour lutter contre le cancer. Donnons, donnons, pour lutter contre le cancer. On peut se tenir la main comme ça? Ensemble, tous main dans la main, chacun selon ses moyens. Nous ferons certainement des merveilles. Nous ferons briller le soleil pour lutter avec rage contre ce mal qui fait des ravages dans la vie de femmes, d'hommes et d'enfants. Demain ça pourrait être toi, un jour ça pourrait être moi. Faisons un don, le don du cœur. Faisons un don, le don du cœur. Donnons, donnons, pour lutter contre le cancer. Donnons, donnons, pour lutter contre le cancer. Demain ça pourrait être toi, un jour ça pourrait être moi. Bonjour, je remercie tout le monde qui est venu aujourd'hui assister à notre 7e envol de ballon au profit du Télévis. Cette année, j'ai beaucoup de bénévoles. J'ai la Maison des Jeunes qui m'aide déjà depuis quelques années. J'ai des amis qui viennent, j'ai des nouveaux bénévoles. Et je suis très contente d'avoir autant de monde parce que cette année, on a déjà plus de 300 ballons à préparer. Donc, c'est tout pour la recherche contre le cancer et aussi contre le cancer de l'enfant. Merci à tout le monde. Sieht für den 7. Envol de Ballon zugunsten vom Televi. Jede Schulfänken wollte ich nach der Leitlied vom Televi präsentieren, dazu mal hören, das komponiert von David Janni mit der Choral von Inselfränkischer an dem Televi-Quartett. Das lässt vor an der Philharmonie präsentiert ging, das wirklich ganz émouvant ist. Jede Schulfänken wollte ich auch noch remercieren, so ein verdienter Dank. Weil es so viel Arbeit tut und ich habe immer Zeit hält, für hinzukommen. Auch als Burgermeister, der macht Lies, der noch ganz viel Arbeit tut. Nächste Woche geht der Zelo angeweiht, also du hast noch ganz viel Präparation zu machen. Der Gemeinderat, den auch hier vertreten, also ganz große Merci. Und dann wollte ich auch dem Joel Schadek Merci so, den noch ein bisschen Oves nach einer schaffen kommt, ein ganz große Merci. Merci dem Jugendtreff von Hasper, die seit ein paar Jahren immer dabei sind, und fleißig immer mithelfen. Hier ist ein großes Merci und dann noch mit Benevolen, die schon seit Jahren immer dabei sind. Und das Jahr habe ich auch einen neuen Benevolen dabei. Hier ist auch ein ganz großes Merci. Hier ist dann nur dem Jan und dem Marc, wo wir da schwätzen lassen. Wollte ich euch so, wie werden wir den Televi unterstützen? Für uns ist immens wichtig, dass noch an der Recherche geschafft wird, dass neue Medikamente auf den Markt kommen, neue Chemien, Nebenwirkungen sollen auch verbessert werden. Das ist immens wichtig, und mit dieser kleinen SBL probieren wir alle Jahre einen kleinen Teil mit den Televi zu unterstützen. Just nach der Jeder mit den Zahlen, 2018 sind 382.000 Leute europaweit, die diagnostiziert sind, Krebs. Davon 35.000 Kinder. In einem Kant auf 300 kriegt 24 Jahre Krebs, mit davon sind 5 Jahre sind als 80% davon geheilt. Natürlich behalten 2 Drittel von den Kindern an den Jugendlichen her nur ganz viele Nebenwirkungen und dafür muss noch ganz viel geschafft werden und dafür sollten Televi auch unterstützt werden. Zu Lützeburg erkranken über 2000 Leute alle Jahre Krebs bis 3000 und bei den Kindern also auch 20 bis 25 Kinder, wo wir alle Jahre eine Diagnose kriegen. Für uns war es ein SBL zu gründen, weil wir selber betroffen sind. Wir sind älter von Larry, die Leute mit 9 Jahren müssen gehen.
für uns ist es wichtig, dass wir alle aus dem Televi unterstützen. Aber wie gesagt, das Jahr haben wir die wunderbare Kraftwerk zu Hasper, das ist wirklich wunderbar. Und dann das Neubaugebäude, den Celo, also das besser kann es nicht sein. Und ich bin auch froh, dass wir das Jahr über 350 Ballons an den Himmel fliegen. Alle sind da immer mitgehen. Und die Ballons sind noch alle gut biodegradabel. Und dürfen sie nicht froh, dass wir das Jahr das machen. Ich denke, die anderen noch immer Menschen fortgehen, die noch mehr wohl machen. Und dann auch der Macht noch. Ein größter Applaus für dich, Joel. Ich meine, ja, ganz gut, weil ich meine, sie hat wirklich verdient, dass alle uns hier besetzen. Das Joel mit seinen vielen Benevolen, mit Claude mit seinem Mann. Und ich meine, wenn sie selber betroffen ist und das effektiv erkannt durch die scheiß Krankheit, wie ich immer so verloren ist, ich meine, es sind nicht viele Leute, die hier Trauer, so wie die zwei, noch weißen droht, an andere Kammer, an anderen Leute, die betroffen sind, helfen. Und dafür, ich meine, dass die 7. November am Vol de Ballon, die wir das Jahr machen, es sind die 4. Kehr dabei und ich bin ganz froh, dass das alles macht. Sie war ich noch alles beim TV einen enorm großen Scheck von ihrer Assoziation, die sie da sammeln. Und dafür großen Applaus an ihr zwei, mit der Benevolen natürlich, weil wie überall am TV, es geht nicht ohne Benevolen. Von meiner Seite würde ich sagen, dass den TV der 27. April ist. Wir haben 5 Flotzentren de Promessen. Wir fangen alles im Sitz vom TV. Ich meine, ich will dafür nicht zu viel erzählen, weil ich fand den Moment so innovant und ich fand mir so ein alt zusammen und ein lieber Mensch denken, den leider Gottes gegen die Krankheit muss kämpfen oder respektiv leider nicht mehr ändert ist. Macht dafür den Job für den Tisch. Merci Diane, ganz kurz. Merci für das Mikro und merci auch Uwe Mann den Applaus künftig. Den Diane Wünsch als Koordinatrice, aber auch mit Steffen, in den zweiten, den Claude und Joel. Vielmals merci für das Engagement, was die Jahren betreiben. Die 7. November in der Gemeinde, so wurde immer zu Izig ab diesem Jahr. Dann neu an die neue Gebäude. Ich meine, sind effektiv noch mit Aufgangskränkten, wenn ich etwas auf einem anderen Platz organisiert zu kämpfen, das muss nächstes Jahr verbessert gehen. Ich meine, wichtig ist das Signal und auch die Message, die Heimat übermittelt wird. Die Zahlen, die wir so besucht, die sind bald 3000 Leute hier am Land, die alle Jahre so Krebs erkranken. Das ist schon impressionant und ich meine, es sind da viele da, die auch Leute hatten, die leider der unbarmherzige Krankheit zum Opfer gefallen sind. Ich gehöre auch dazu. Und dafür meine ich, dass es wichtig ist, dass die Leute, die sich immer nicht ansetzen, für die Recherche, dass sie Kaffeegebriefe gehen und zum Wohl dann effektiv auch auf dem Dach von Haut und die Leute denken, die verloren wird, wohl mir jung, wohl ein bisschen mehr spät. Gut, ich meine, Ursache respektiv, das was hier gefallen ist, immer dazu gestanden. Dafür meine ich, wird in ganz dicke Merci den Leuten zu sagen, die sich alle Jahres immer nicht dafür ansetzen, mit den vielen Aktivitäten, die rundherum die Recherche dann das Jahr auch nicht werden stattfinden mit dem gesellschaftlichen Zentrum de Promesse. Ich meine, das Jahre ist von den Städten Garant für die Feier der Gemeinde. Dat aktiv in diesem Sujet respektiv Suche gesammelt wird für die Recherche und weiter können sie unterstützen. Und dafür ihr Joel, ihr Claude, ganz dicke Merci, aber eine ganze Equipe, ihre Familie, ihre Mann und dir auch als Abwohnerin aus der Gemeinde Hasper, ganz dicke Merci für dein Engagement. Merci. Wir lassen dann noch gleich Ballon an den Mittelbohren an wir lauschen dann das Lied von der Generation Gospel, die das Lied für ein Trio komponiert, das heißt Ensemble, das speziell für den Envol de Ballon komponiert wird. Und wir sind froh, dass sie alle als Benevol hinkommen und uns das Lied live interpretieren. Der Jugendtreffer Ballon müssen durchgeschnitten gehen, nicht was sie lassen, aber wir zählen alle guten Lob von 5 Rufe. Ich wäre froh, wenn wir gegen das Lied bis zum Schluss lauschen und dass wir dann die Leute denken, die krank sind oder wie gesagt, oder eine Person, die nicht mehr da ist. Und danach ging ich hier schon mit alle guten zu kommen
nur noch wunderbar Stand, 32 Stand, sie vertruden. Wunderbar schön. So, 5, 4, 3,